Nächste Bestellung für 1260 Euro. Wir beginnen mit dem B550 Gaming Plus unter 1 TB WD+. Der Corsair Vengeance weiß ist für heute der RAM mit 32 GB. Beim CPU-Kühler wurde sich der Arctic Liquid Freezer 3 240 mm gewünscht. GPU ist der AMD Radeon RX 7700 XT und CPU ist der AMD Ryzen 7 5700X. Die RAMs installieren, SD-Karte einsetzen und Mainboard montieren. Die Wärmeleitpaste darf nicht fehlen, sowie auch die Wasserkühlung. GPU rein und fertig. Like und Follow nicht vergessen.